Die Schnarchschienen sind letztendlich Schienen, die man auf den Zähnen trägt. Eine Schiene oben, eine unten, nach Maß angepasst, damit sie genau auch gut sitzen. Und diese Schienen sind miteinander verbunden und sind so verbunden, dass man den unteren Abschnitt etwas nach vorne schieben kann. Dadurch schieben sie nachts den Unterkiefer auch ein bisschen nach vorne und dadurch kommt die Zunge etwas nach vorne, der Rachen wird erweitert. Dadurch schnarcht man weniger, im Idealfall gar nicht mehr. Und wenn man eine Schlafapnoe hat und die nicht sehr schwergradig ist, gemessen am Druck, den man braucht, bis man den Rachen öffnen würde, ist es auch eine gute alternative Therapiemöglichkeit für die Schlafapnoe.